Wie heißt's immer so schön, neie Runden, neies Glück, gell? Und wir machen weiter. Aber wo? Die Touristenfalle. Sektion 7. Ein Team Deathmatch. Pass auf, da steigen wir ein. Ja, so mal. Lauter Damen. Und alle knapp bekleidet. Schauen wir mal, ob ich was triff. Oder ob ich dauernd abgeknallt wer. Ich glaub eher mal Zweiteres. 5 gegen 4, ha? Polestar, oh Baby. Hey, sag mal, das war meiner. Mann, das war doch eindeutig. Hey, sag mal, das zweite Mal beschissen. Aber den hab ich ihn. Den hab ich ihn. Ein Kill für mich. Mein Mindestziel erfüllt, gell? Perfect. Wo soll das sein? My new toy. Incoming frag! Oh Gott. Eine Granate. Baby, die hat von die Eichels gehaut. Incoming frag! Warte, Baby, sie kommen. Oh, Scheiße. Eat this! Ja, sag mal. Auf den Schniedel geschossen. Warte mal, die gehört zu mir. Oh, in die Mauer reingedroschen. Sag mal, was ist da los? Die da durch, ey? Eine Wahnsinnige. Eine Furie. Cover me, reloading. Frau Kapitän. Oh. Mir fliegen die Kugeln um die Ohren. Ja, warte mal, da ist dieses Ding wieder. Ich glaub, die war gar nicht so schlecht. Was willst du von mir, Frau Kapitän? Ein Feueralarm. Ja, sag mal, in die Schnauze geschossen und wie. Ich hab ihr ein Facelifting verpasst. Baby, oder vergiss mit die Granaten. Incoming smoke. So, doch, die Smoke. Bin kein Smoker. Sag mal. Da brennt's ein bissel. Grenade! Double kill. Jawohl. Ein brutaler Doppelkill von mir. Ja, ich hab keine Granaten mehr. Out of ammo. Baby, fall um. Ja, gut. Ein kleiner Arbeitsunfall. Die haben mich nicht umgebracht, ich bin grad von der Treppe runtergefallen. Drei Kills und zweimal gestorben. Geht noch, oder? Was soll das sein? Der Gluthauch, der taugt dir was. Warte mal. Der Gluthauch. Und der bayerische Todeshauch. Wer ist jetzt der Fertig? Doktor Fertig? Wir gehen auf den. Throwing frag! Machen die nix, ja? Ja, Kruzifix. Im Eifer des Gefechts hat mir auf die Schnauze gehaut. Frag out! Hey, so, mei Baby. Ich hab gar net gewusst, dass du fliegen kannst. Incoming frag! Ja, sehr fix. Den hab ich schon in der Linsen gehabt. Was hast denn du, hä? Fire in the hole! Lebst du noch oder zuckst du schon? Oh, blöde Idee. Locked and loaded. Sind alle e bissel schisswütig. Eat this. Reloading. Hey, Domi. Da ist der Doktor Fertig. Hey, zu Gast bei mir. Fire in the hole, baby. Da hab ich aa Granaten. Da hab ich verschossen. Jawohl, ich hab's. Ich hab die blöde Kuh erwischt. Schnell weg da. Ich mein, Frauen üben gern Rache aus, gell? Hey, sag mal, den hat er gar nicht gezählt. Der Betrüger. Das ist ein Möbel. Ja gut, hingefallen. Doktor Fertig. Der braucht Pflaster. Helft mir, Baum, helft mir. Schau das hier, kein Mitleid. You're good to go. Grad noch, gell? Es hat sich noch einer erbarmt, einen armen Bayern auf die Beine zu helfen. Da, wo sind die alle? Die kommen von da. Follow me. Ja, gut. Die war e bissel schnell. Ein schnelles Luder. Was ist doch? So, meine Wahnsinnige, gell? Check your targets. Jawohl, das war meiner. Eat this. Frag out. Eat this. War nix, ey. Wer ist denn da geflogen? Cover me. Ich war's net, gell? Das war ich net, der da geflogen ist. Guck mal, was ist da? Doktor Fertig, wo dann Sie da? Ich glaub, mit der M1 Garand werd ich kein Glück haben. Zumindest nicht viel Glück. So, wir schießen noch. Bin für ihn, gell? Oh Gott, euer toter Kollege. Frag out! Wie viel hab ich? Vier Kills und sechsmal gestorben. Fire in the hole! Na, praktisch. Eat this! Ich bin nicht der beste Granatenwerfer, gell? Das merkt man schon bei GTA 4. Reloading! Ja, du Hirn. Ich hab ihn. Ein klarer Kopfschuss. Mein fünfter Kill. Throwing frag! Und das war mein sechster Kill. Ein Doppelkill. Hey, sag einmal. Die hat echt auf mich abgesehen, seht das? Die ist scharf auf mich. Die hat statt auf die anderen nur auf mich geschossen. So eine Verehrerin. Fire in the hole! Da ist er wieder, shit, dieser. Somebody help! Mayday! You're good to go. Dieser Wahnsinnige. Changing mag! Hey, sag mal. War für meiner, gell? Move your ass! Thanks. Eat this! der Rache, jawohl. Ich hab meine Verehrerin erschossen. So macht man das heutzutags. Ja, geh weiter. Ja gut, war zu viel des Guten. Ja, da oben. Oh, da dampft's. Throwing frag. Ich mein, war nix, ja? Wie schaut denn aus? 7 zu 8. Eat this! Frag out! Wo sin denn sie eigentlich, hä? Bessere Zeiten warten. Victory is at hand. Make the last push. Ja gut. Zwei Tote. Scheißdreck. Da war ich e bissel ungenau. Gehn mer da um. So, mein Doktor, fertig. Wird das nix mehr. Oh, bissel schusswütig, ha? Oh, grad e bissel. Ich hab einen getroffen. Aber net verstorben. Polster, schön. Eine wahre Kämpferin. Moment, ich komm schon. Nein. Hey, bleib da. Weg das. Punkte für die Rettung. Thanks. Reloading. Ja, scheiße. Ich hab da schon getroffen, oder? Die wollt grad umfallen. Die war zu faul dazu. Ein fauler Toter, der nicht umfallen mag. 7 zu 10, ne, bin ich auf Platz 4, ja gut. Geht noch, oder? Hauptsache nicht Letzter. Revenge. Ich hab erschossen. Respekt. Changing mag. Besser als gar nix, oder? Wow, we are victorious. Und mein Team hat gewonnen, gell? Ich hab acht erschossen.